Oh mein Gott, ist das süß! Weniger am Arsch! Die Schelle Eine Schelle ist ein Ganztag. Man kann sie im Winter und im Sommer. Man kann morgens, abends sie verteilen. Eine Schelle ist eine wirklich sehr aussagekräftige Geste. Man kann eine Schelle machen warm. Man kann eine Schelle machen kalt. Also, man kann in den Urlaub, man kann beim Picknick. Wie man gerade Lust hat. Dawegen spielt keine Tageszeit, keine Sonnenzeit, kein Winter oder so. Die Italiener verteilen auch jeden Tag. Also ist eine Schelle eine ewige Geste. Egal aus was die Schelle gemacht ist. Egal wie man sie zubereitet hat. Jeder hat seinen Geschmack. Da gibt es einen, der ist gerade morgens aufgestanden. Der mag gern Schellen. Der verteilt auch morgens Schellen. Kein Bisskin. Dawegen lasse ich auf die Schellen nichts kommen. Humor muss sein. Dafür ist ja die humorvolle italienische Schelle. Der hat ja auch Humor, der Italiener. Eine Schelle kräftigt. Eine Schelle kräftigt nicht nur. Die hat Energie. Trinkt sich. Wenn man die verteilt hat, hat man auch Freude den ganzen Tag. Und schneller ist man. Oder umso mehr baut man seine Kraft und seine Freude auf. Das ist das Wichtigste. Die Schelle klatscht. Darauf kommt es an. So. Geht, geht das mal an der Schelle. Oh mein Gott, der muss denn die Trilliest werden? We're in trouble Tricity bitches I'm just sweet I'm only talking to you If you wannaнач slang my einz Now that you got me boy You know you better spice it